In den frühen Morgenstunden des Samstags passierte der Hochwasserscheitel der Elbe die Lutherstadt Wittenberg. Die Vorsichtsmaßnahmen, die zur Absicherung der südlichen Stadtteile, wie hier Klein-Wittenberg, getroffen wurden, wurden bis auf wenige Ausnahmen nicht gebraucht. Lediglich im Gleisbett der Eisenbahnstrecke Wittenberg-Roßlau sammelte sich Grundwasser. Die Fahrradunterführung am Bahnhof blieb dagegen trocken. Im Nachbarort Mühlanger jedoch überspülte das Wasser die Bundesstraße 187. Tage vorher war bereits die Stadt Elster gegen die Fluten aufgegeben worden.